Hi, in Kürze oder demnächst einmal wird trotz der Kontroverse um Fallout 76 wird Fallout 4 aufploppen. Aus einem einfachen Grund. Fallout 4 kennt eh jeder, weiß ja jeder, um was geht. Die Story, ja, hin und her und bla bla bla. Der Baumodus, auf den ich mich eigentlich fixieren will. Ich möchte mal die Geschichte so spielen, wie ich sie mir schon seit Längerem vorstelle. Und möchte aber auch dabei dieses Let's Play nutzen, um mich in puncto Schnitt, Intros, Musiksetzung, dass das alles passt, einmal ein bissel weiterentwickeln. Ich werd mir die Zeit auch nehmen und wenn dieses Let's Play 400 Episoden hat, ist mir das wurscht. Aus einem einfachen Grund, ich möcht 2020 ein bissel mehr machen, auch mit Schnitt, mit Musik, hin und her und tralala und bla bla bla. Ich werd da jetzt dann gleich mal einblenden, mit welche Programme dass ich arbeit. Die da wären CyberLink PowerDirector 16, und zwar mit denen schneid ich eigentlich den größten Teil der Videos, weil's mit dem einfach am schnellsten geht. Ab und zu die Intro-Sequenzen, was du ab und zu siehst, die schneid ich mit dem Magic Video Plus. Und die Musik, was du so ab und zu hörst, wenn's nicht unbedingt Sky Forest oder sonst irgendwas ist, mach ich mit der Magix Music Maker Rock Edition 6. Ich hab auch sehr viel Samples mittlerweile schon zusammen, wie Klassik, Metal, Synthwave, Orchester, wie sagt man, klassisch angehauchte Samples und so weiter und so fort. Mit denen möcht ich dann 2020 auch weit mehr machen. Die Thumbnails entstehen zeitenweise beim Cyberlink, beim Magix und mit Affinity Photo. Hab ich vergessen, mit denen arbeite ich auch noch etappenweise. Je nachdem, wie ich grad lustig bin, werden auch, ja, wie gesagt, ich bin da momentan sehr flexibel, ich probier viel aus und das möcht ich jetzt da ein bissel für 2020 mit Fallout 4 fortsetzen. Gibt's eigentlich noch irgendwas zu sagen? Genau, und zu Fallout 4, mir ist es egal, ob ich auf den Let's Play einen Aufruf hab. Ich bin keiner, der auf die Aufrufe schaut. Derzeit freu ich mich, wenn ich mich ein bissel spielen darf mit die Sachen, was ich halt mach. Und 2020 dann wird's ein bissel mehr geben. Ich bin grad ein bissel am Testen und Rumprobieren, auch mit Magix Rock Edition und meinem Mikro, da bin ich ein bissel am Umprobieren. In der Videobeschreibung verlinkt hast du einige Quellen verlinkt, von denen ich mich inspirieren lass. Es ist ein sehr breit gefächertes Spektrum an Musik, Filmen und so weiter und so fort. Bücher, also die Quellen, ich bin da sehr breit gefächert, sag ich mal. Von ein, zwei Sachen, davon hab ich nix, gell. Es gibt sehr viele Dinge, die mich inspirieren, und da möcht ich ein bissel ansetzen und dann für 2020 mehr machen. Okay, gut, das soll's jetzt eigentlich gewesen sein. Und wer dabei ist bei dem Fallout 4 Let's Play, ich hab mir da was überlegt, eine Geschichte rund um die Hauptstory. Ich möchte das prinzipiell so gestalten, zuerst, wie sagt man so schön, die Hauptgeschichte, Far Harbor und das Vault DLC zuerst machen. Zum Schluss zu wie dann Nuka World und zum Schluss lass ich den Charakter draufgehen. Ich hab mir da was vorgestellt, das will ich durchsetzen oder umsetzen und das wird aber ein bissel dauern, aus dem einfachen Grund, ich will das wirklich so machen, wie's ich mir vorstell und nach meinem Geschmack gestalten. Wer dabei ist, freut mich wirklich und Wir sehn uns dann das nächste Mal wieder. Ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba.